Ano yan? What ang dami? Besser rote. Wow! Rohmöhren. Könnt ihr euch mal da hinten aufstellen, dass ich ein Foto machen kann? Komm, wir stehen alle. Wir machen ein Foto. Hier. Hier, ne? Ja, warte mal. Hier geht's. Oh, guck mal, Lorena, das sehe ich ja jetzt erst mit den Haaren. Guck mal. Ja, ich habe... Ja, die Konkurrenz schläft nicht. Ja, extra wegen Sein. Weil jetzt Wer ist der Fabian? Besser. Gott sei Dank. so. Sieht natürlich jetzt sehr klein aus, der Weihnachtsbaum. Ich mache. Echt nicht. Nee, Das ist nicht mein. Später. Was ist da denn alles jetzt? Nur Kleinigkeiten von uns. Geschenk. Alles Geschenke. Nichts Besonderes. Corinna, wir essen erstmal. Ja, okay. Ja? So, ich muss erstmal dann ein neues Kabel. Es freut mich auf Essen. Ja, ja, Käse, Es freut mich auf Essen. Und die Käse von eigentlich auch zu Günther. Ja. Kain daw muna kami. May buhay pa ba yung aninipot ko sa ano? Sa ulo. Meron akong aninipot sa ulo, guys. Ayan o. Ito yung ano. Was ist das für eine Tanne? Ano ni Ma'am Shi? Oh, ganda, no? Das ist eine Oh, Lorbeertanne. yan o. Oh. Weil die Tannen waren nicht. Ganz andere Position diesmal genommen für den Baum, ne? Ja. Ein Mini-Pack auf dem Weg. Da war ein Ang ganda ng setup ni Ma'am Shi, guys. Oh. Magra-rocklet kami ngayon. All the fields we go, laughing all the way. Till some cocktail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. It is the way the songs say, okay. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey. So, welchen trinkst du? Oh, jetzt haben wir das iPad vergessen, hätten wir die Spiel nachher spielen können. Trinkst du jetzt den. Wieder auch, oder? Trinkst du jetzt den Der Bordeaux. Bordeaux? Wo ist der denn, der Bordeaux? Das ist jetzt. Boah. Nee, der ist. Käse. Der Vater, da ist irgendein Plastik dran. Wo? Nein, lass du. Ach, Mann. Was war das? Oder so ein Plastikfaden. Das ist Spiderweb. Da schmeckt der hier besser. Boah, direkt warm. Ist das der, den du auch trinkst? Nee, ich trinke den anderen. Den hier? Was hast du Den findest du besser? Das ist der erste Wein. Kann ich aber nicht, wie du siehst. Ist doch kein Problem, ist doch nur Wein. Was für Wein? Er hat doch eh mal gesagt, dass er das nicht. Kannst auch behalten, wenn du willst. Das ist die Mama. Das ist Fabian. Wie alt bist du? That's for this. Ja? Yes. Die lustig. Realize it's not for you. Ja? Schüttet mir hier bitte auf den Teppich kleinen Rotwein aus. Das werde ich jetzt machen. Was ist das? Deutschland. Deutschland, inside. Deutschland. Also nochmal vielen Dank. Ne? Dankeschön. Ja, die Zigarre. Wolfram, hier ist so ein Gutscheinheft, da sind auch Saunen. Welche beiden? Ja, guck ich gerade. Hat der Schlimmer. 2 Euro in Folge. Ja? Komm ich auch. Was ist Bingo oder wie? Scheiße. Nee, hier ist ein Bingo drin. Das kommt nicht mehr helfen. Was ist das denn? Bei mir steht egal. Ich dachte doch, das in dein Rocklet benutzen, Fabi. Was? Ich dachte, ich kann das in dein Rocklet benutzen, ne? Ja, klar. Du hast einen Büchergutschein. Den nehme ich immer mit in die Sauna. Ja, sehr schön. Also. Rituals.
Das sind so kleine Sachen, die... Auch eine schöne Dose hier, ne? Hier, die Dose ist ja schön. Da kann man, kann man irgendwas... Wir können das Spiel doch spielen und die beiden Frauen können dann zu einer Partei sein. Ja, Nein, das ist doch langweilig, wenn dann nicht mit. warum? Man kann man auf Englisch, wie mit dem Ratenwort vor, man kann man auf Englisch die Lösung sagen, geht dann ja auch. Super Basui, Papa. Das können doch... Guck mal, 3 Gruppen machen, ist doch kein Problem. ja, aber Versteht ihr trotzdem nichts? Kannst du auf Englisch vorlesen. Ach, das ist doch Unsinn. Mau. Mau Mau, ja. Außerdem will ja Deutsch lernen. Ein neues Auto. Also ich habe jetzt überlegt, wenn man seine Auto verschwindet, wir kaufen das. Die ist jetzt die Erika. Wine lang yung ininom, walang tubig. Baka gumapang tayo pa uwi. Oh no. Yung mga pinagkainan namin guys, so ayaw ipaligpit. Ayaw ipaligpit ni Ma'am siya at saka ng papa ni Habibi. Kaya, ayaw, sige, huwag natin ligpitin. Yung isa, mag-inom daw ako ng tubig at saka huwag daw muna mag-wine. Okay. Malapit. No. Restaurant mo. Bringt ihr das Raclette dann mit? Ja, ja, wir bringen das dann mit. Lass uns den Karton hier, dann willst du die Geschenke haben. Nee, kannst du mitnehmen. Das sind auch deine Geschenke hier, ne? Ja, danke. Vielen herzlichen Dank. Ja, Schöne Geschenke. Vielen Dank auch. Zieh es mal hoch. Vergesst noch Schokolade nicht, Fabian, ne? Ja, ihr habt ja alle Hab ich alles hier. Hab ich hier alles. Schmeckt euch verdammt gut, gebrannt. Hier, wir haben das vergessen. Wir müssen auch noch mitnehmen. Die Schokolade, ne? Gregor, ist das von euch? Was brannten sind die sogar? Gregor. Qualitäten, ne? Und das hat die letzten Jahre Vergessen. Warte mal, ich muss mal eben... Zahlen, die Schokolade ist sehr gut. Okay. Uwi na guys. All the fields we go. What's the next? By this house. By this house. By here. Oh, yeah. Nice. What's it? I don't know. Good. Happy New Year. Happy New Year. Ayan, nandyan si Dong Vlogs. Aming bunsong sinunggay. Paksiw na talong. Hi Dong. Hi ate. Ayan si Dong, magawa ng kinilaw. Lala. So magkinilaw ako. So, Tapos kinilaw si Dong. magluto ako ng kanin. Ang rice na to ay ano, yung pang sushi. Ah! Ay, ang cute ng ano mo. Yeah? Naroon. Gift ni Habibi to Dong. Magkano ganyan natin? 700 kasama memory card. Ano yun? Creator combo with microphone. Ay, anong brand yan? DJI. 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 Osmo Bucket 3. Ay, oh. Nakatrack siya, bye. Dan ko ba yun, ani ba? Kay kato akong video, kaya ano ako na. It feels like in the movie. The view. Ganda ng likod. Hi. Aber morgen ist die Sonne auf der anderen Seite. Yes, so. Yeah. Hey, where's the camera? Where? Da. Just look at the sunset nila. Ang ganda. Dunkel, ne? Wo jetzt schon die Sonne noch war. Yeah, sumgo kami noch, no? Full house kami kahapon kasi nandun yung pamilya niya. Nagluto. Siya ang nagluto. Anstrengend die ganze Familie, ne? Nein, ist okay. Das war gut. Das war schon nicht du. Yeah, your papa is laughing. Make a little jokes. And Greg also laughing. Fabi gewonnen. Wir sind verloren. I think natulog kami guys. 2:00 na. At least ako, parang 2:00 na. Tapos,
Hindi siya yung deep ba na tulog. Tapos kung kailan ako tulog na, si Felix kinakatok yung pinto. Nagising siya ng 8 or 9 maybe. Tapos natulog kami ulit hanggang alas 12 yata. Pero kahit ganun, ano pa rin, hindi complete yung tulog kasi nga putol-putol. Muni-muni ang habibi, oh. Ay, malab. Sila Ma'am Shi ngayon at saka yung ano, yung sister-in-law ni Habibi nasa ano sila. Pipilates. Hala, baka mag-ano ako. Punta ako ng city bukas. Gahanap ako ng ano. Baka kasi mag-ano kami, mag-get together ulit kami sa ano ba yun, New Year's Eve kasi boring naman kung kaming dalawa lang. Ang suggest niya sa akin, mag-party daw doon sa city. Pero sobrang crowded din yun, guys. Hindi ko pa na-try, pero let's see, baka. Kaya sabi ko, kailangan ko ng outfit. Alam niyo naman tayo. Baka kailangan ko ng outfit if mag-party kami sa city. Mabit na. Smoke no yak off. Pinapawisin ako, guys. Yeah. Hold it like that. Burit mo. Ay, nakaganon kanina. Pupukin kitab. Sige. Sige. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Tingnan nyo, guys, oh. Tahimik na paligid. Diba? Kaya sabi ko, paano kaya ako kung sisula tayong dalang phone, tapos madilim na. Tapos paano tayo makauwi? Wala tayong matawagan na magsusundo sa atin. Sabi niya, dapat daw kailangan bago dumilim. Nakalabas na kami dito sa gubat. Talaga lang. We spent the New Year's evening with Habibi's brother and his wife, Sain. And then comes some of friends also, and also the youngest, Fabi.
talaga maubos yung boses mo kakasigaw. Ayan o, nag-enjoy sila. Oh, go, ang ganda ng firework. Oh, so beautiful na. What? Oh. Was hast du even? Nag-rauking ew. Ew. Frohes Neues Jahr alle! Frohes Neues Jahr! Frohes Neues Jahr! Frohes Neues Jahr! Was hat sie an Geburtstag? When you woke up, I suddenly disappeared. My every love, let me find you. Ja, hol mal, halt mal. Dreh ich um, Schatzi. Yeah, Happy New Year! Happy New Year! Schatzi hat Geburtstag, du. Yeah, today is my birthday. Du bist das Geburtstagskind heute, Genau. du. Thank you. Thank you. Hallo Lena. Happy birthday. Alles Gute, frohes neues Jahr. Happy New Year. Happy New Year. Today is my birthday, ha? Happy birthday. Dankeschön. Happy birthday. Dankeschön. When you woke up, I suddenly disappeared.